Wir sind heute am Forbes Money Summit und ich freue mich sehr, dass ich den Gastgeber und Veranstalter hier bei mir zu Gast habe. Herzlich willkommen, Klaus Fiala. Vielen Dank für die Einladung. Es ist jetzt vielleicht etwas ungewohnt für dich, weil normalerweise sitzt du auf der anderen Seite. Normalerweise stelle ich dumme Fragen, ja, genau. Genau, das ist so. Ich danke ganz herzlich für diesen spannenden Tag und ich möchte dich bitten, ganz kurz zu erklären oder zu erzählen, was ist denn der Forbes Money Summit? Forbes kennt man vor allem, also wenn wir mit Menschen reden und über Forbes sprechen, dann kennen die in der Regel die Rich List. Also unsere Billionaires List, die wird seit 40 Jahren von uns gemacht. Da gibt es zwei, da gibt es die World's Billionaires und es gibt die Forbes 400, also die 400 reichsten Amerikaner. Und das sind natürlich, wie der Name schon sagt, wohlhabende Menschen, die sich ganz viele Gedanken machen, was sie mit diesem Geld eigentlich tun sollen. Erstmal ist die Frage, wie komme ich zu dem Geld und was, wenn ich dort bin, was tue ich denn mit dem Geld? Und wir haben einen sehr erfolgreichen Women's Summit, wir haben eine sehr erfolgreiche Under 30-Kampagne, wo wir uns mit den jungen, wilden Unternehmern beschäftigen. Und wir haben aber gemerkt, dass die Plattform rund um dieses, ich nenne es mal altes Geld, noch nicht so ausgeprägt ist, wie wir glauben, dass da Potenzial da wäre. Und deswegen haben wir den Forbes Money Summit ins Leben gerufen. Und weil man aber heute niemanden mehr hinter dem Kamin hervorbekommt mit Geld verdienen, Geld machen, haben wir uns ein bisschen überlegt, was müssen wir denn anbieten oder was sind denn spannende Fragestellungen und haben uns da dieses Begriffspaar Purpose and Profits zurechtgelegt. Also nicht nur Purpose und keine Profite, aber auch nicht nur Profite ohne Purpose. Also sinnvoll Geld verdienen und jetzt kann man vortrefflich streiten, was das bedeutet und dafür ist der Money Summit gedacht. Das haben wir heute auch in verschiedenen Beiträgen und Speeches gehört. Also es war ja auch unter dem Dach Kapitalismus neu denken. Wenn du darüber nachdenkst, was bedeutet für dich Kapitalismus neu denken? Wir müssen erstmal einen Schritt zurückgehen und es gab eine Studie, eine Umfrage, ich habe leider keine aktuelleren Zahlen gefunden, aber 2020 haben wir in den USA 47% der jungen Menschen befürwortet den Sozialismus, was auch immer der Sozialismus ist, aber Socialism. Ja. Und für Capitalism haben 46% stehen dem positiv gegenüber. Und jetzt muss man aufpassen, dass das nicht kippt. Ja, der Kapitalismus hat wahnsinnig viele Menschen aus der Armut gehoben, hat Wohlstand kreiert, aber er steht auch, ich habe es Imageproblem genannt. Also da gibt es etwas, das funktioniert, dass man aber vielleicht, wo man gewisse Stellschrauben nachziehen muss und dass man ein bisschen neu denken muss. Und was wir schon sehen und womit junge Leute ganz sicher recht haben, ist, wir zerstören die Erde. Wir haben steigende Ungleichheit, in verschiedenen Ländern ungleich hoch natürlich. Wir haben zahlreiche Probleme, die der Kapitalismus mit verursacht hat. Wir haben eine Krise in die Demokratie, in den Glauben in der Demokratie, das wird dann politisch, aber auch das hängt mit sozusagen dem Kapitalismus zusammen. Und die Frage ist, wie können wir den weiterführen, wie können wir weiter dieses unternehmerische Tun, diese Gewinne, diesen Wohlstand vor allem gewährleisten, ohne dass wir dabei die Erde zerstören, die Menschen ausbeuten, etc. Und ich glaube, darum geht es, einen Kapitalismus, der fairer ist, der inklusiver ist. Wenn man sich die Vorstandsetagen dieser Welt anschaut, die sind auch nicht wahnsinnig bunt, nicht wahnsinnig weiblich. Und das sind alles so Themen, über die wir diskutieren wollen, weil wir glauben, dass der Kapitalismus absoluter Wohlstandsmotor ist, aber ein bisschen anders gedacht werden muss. Es ist negativ assoziiert und es gibt eigentlich auch sehr viele positive Dinge am System Kapitalismus. Ich hatte heute einige Gäste, die mir ganz klar gesagt haben, Geld macht Dinge möglich. Und die Dinge, die möglich machbar sind oder gemacht werden können, müssen ja nicht per se nur um den Profit gehen, sondern eben diesen Purpose. Da möchte ich dich fragen, du hast jetzt heute alle Speeches und Beiträge gesehen. Welcher ist dir bis jetzt am meisten hängen geblieben und warum? Ja, das ist jetzt vielleicht ein bisschen eine nicht ganz intuitive Antwort, weil wir bei Forbes sehr stark auf Unternehmertum fokussieren. Aber ich kenne den Peter Brabekleit-Matt jetzt schon ein paar Jahre, zum Glück. Hatte ihn damals auch in einem großen Interview mehrmals getroffen. Und der war halt 50 Jahre bei Nestlé, 20 Jahre irgendwie an der Spitze, wahrscheinlich der mächtigste Geschäftsmann damals in der Schweiz und ist natürlich noch ein Landsmann von mir, also Österreicher. Und auch ein politischer Kopf. Und das ist natürlich eine sehr spannende Kombination. Und erst, wir haben ja immer darüber gesprochen, wie politisch muss ein CEO sein. Auch ein bisschen mehr die Frage, wie viel Überdurchschnitt erlaubt die Schweiz. Das war auch ein bisschen ein Thema. Ein Saga von ihm ist, nur Roger Federer und das Matterhorn dürfen in der Schweiz überdurchschnittlich sein. Alles andere ist verdächtig.
Und normalerweise müsste ich natürlich irgendwie einen Unternehmer nennen, eine Unternehmerin von heute, und da gibt es auch ein paar Beispiele, aber das war schon eine sehr außergewöhnliche Session, es war auch sehr still im Raum, und das ist einfach ein Titan der Wirtschaft und hat einfach viel mitzubringen, und insofern fand ich das schon sehr spannend, hat mich gefreut, dass er heute dabei war, und für alle, die es interessiert, wir haben natürlich also 5 Jahre alt, aber die Cover Story hat noch immer gewisse Relevanz, findet man ihn auch. Gültigkeit in dem Sinn. Ich habe das Gespräch auch miterlebt und ich muss sagen, ich habe wirklich an jedem Wort, also ich habe an den Lippen gehangen, weil es war wirklich sehr spannend, das zu hören, was er zu erzählen hatte. Ich hatte aber heute auch 2 Gäste hier, sehr junge, die waren beide 30 under 30, Forbes, und sie haben mir beide erzählt, dass für sie dieser Titel oder diese Auszeichnung, wie man das nennen möchte, per se jetzt egomäßig vielleicht nichts gebracht hat, aber es hat ihnen Türen geöffnet. Inwiefern ist das für Forbes oder auch für dich jetzt als Person wichtig, dass man eine Plattform den ganz Jungen bietet und eben auch solche Türöffner bietet? Uns ist ganz wichtig, und das ist egal, ob wir einen Women's Summit machen, einen Money Summit oder auch Under 30, dass nicht alle gleich aussehen. Und das heißt jetzt nicht zwingendermaßen nur, das ist jetzt nicht irgendwie Hautfarbe, Geschlecht oder dass irgendwie die Leute sich kleiden, sondern auch sozusagen, da geht es auch um die Art und Weise, wie die Menschen denken. Und deswegen versuchen wir auch beim Money Summit die jungen Perspektiven reinzuholen, aber eben auch sozusagen die Erfahrungen mitzunehmen. Und die Under 30 Plattform gibt es jetzt seit fast 15 Jahren bald und hat einfach Forbes in gewisser Weise ein bisschen aus dem Winterschlaf gebombt, weil Forbes damals einfach ein altes Magazin war für ältere Menschen, die wohlhabend waren. Das ist total okay. Aber wir hatten halt wir waren nicht in touch mit den Jungen, und da hat Under 30 ganz viel gebracht, und Unternehmertum hat viele Gesichter, und ich glaube, dass der Austausch zwischen Jung und Alt sehr wichtig ist, dass wir diese Plattform schaffen können und dass die ganz viel voneinander lernen. Da gibt es spannende Cases und auch spannende Geschichten, Investoren, die sich gefunden haben, aber auch Junge, die dann als Mentoren für ältere Menschen oder in Boards geholt werden. Ich glaube, das ist sehr relevant und sicher ein USP von Forbes, dass wir das abdecken können. Definitiv. Also es wurde sehr positiv über diesen Impact gesprochen, der dadurch entstanden ist für diese beiden jungen Unternehmer, von dem her sicher etwas, was bewegt. Ich möchte so langsam schon zum Abschluss kommen, aber ich will natürlich auch den Blick in die Zukunft wagen. Heute war der erste Forbes Money Summit hier in Zürich. Ich gehe ganz stark davon aus, es wird nicht der letzte sein. Wenn du so an die nächsten Reihen denkst, hast du dort einen Wunsch oder eine Vision, wie das ablaufen soll oder was passieren soll? Also wir wollen das jährlich machen, das ist der Plan. Da geht viel Energie rein, viel Zeit, viel Ressourcen von unserer Seite. Ist zwar nur ein Tag, aber wenn man ein Event mal auf die Beine gestellt hat, und der Anspruch ist ja doch auch ein hoher. Ich glaube, ich hoffe sehr, dass wir es irgendwie schaffen, früher oder später, dass tatsächlich da eine Plattform entsteht, wo Menschen ernsthaft und nicht mit irgendwelchen Boilerplate-Statements oder irgendwelchen Marketing-Gewäsch drüber nachdenken, was sie ändern können bei sich, im Unternehmen, bei einer nächsten Gründung oder wenn sie Mitarbeiter sind. Wir haben ja nicht nur Unternehmer im Publikum, was sie ändern können, um diese Balance zwischen Purpose und Profits, die wird uns die nächsten Jahre begleiten, das ist jetzt nicht ein einmaliges Ding, was sie da tun können, um das in Gang zu bringen. Und wenn uns das gelingt, dann haben wir, glaube ich, viel geschafft. Und wir werden einfach schauen, dass wir schöne Plattformen bauen, hoffen, dass die richtigen Matrosen an Bord kommen. Und da haben wir, glaube ich, heute einen guten Grundstein gelegt, aber wir wollen natürlich mehr und besser werden die nächsten Jahre, und da haben wir große Ziele. Wunderbar, vielen Dank. Also ich habe den heutigen Tag sehr genossen. Ich habe unfassbare Inspiration und Inputs gekriegt für mich selber und auch spannende Persönlichkeiten gesehen und getroffen. Und ich bin überzeugt, dass die nächste Ausgabe mindestens so ein Erfolg sein wird wie heute. Vielen Dank fürs Gespräch, Klaus Ferner. Vielen Dank.